Es ist ein Poema für die Brigade de Cuba und die Solidarität. Es erklingt nun ganz betroffen und von Selbstmitleid besoffen, der Ruf, die Welt so zu verstehen, wie sie unsere Herrscher sehen. Der Westengut, der Rest ganz böse, so propagiert man's mit Getöse. Doch so leicht ist's freilich nicht. Es trübt der Hass, die klare Sicht. Nur Kapital gilt es zu retten und jene, die mit Aktien wetten. Nächstenliebe ist ne mehr, der Menschlichkeit gilt hier die Wehr. Meine Achtung gilt der Solidarität, die für Kubas Ärzte vorne steht. Trotz Blockade, Wirtschaftskrieg, kämpfen sie weiter für den Sieg. Des Lebens übers Massensterben, für die Liebe, Fidels Erben. Dies führt zurück zur ersten Szene. In Deutschland fletscht man Grimm die Zähne. Wie kann's nur sein, dass Menschen sehen, dass Kommunisten vorwärts gehen. Wo Lobbyisten uns doch lenken, nur an die eigenen Interessen denken. Viva Cuba Socialista! Viva la Revolución! Viva! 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 Viva!